Der Makita CL141DX Staubsauger ist ideal für die Fahrzeugreinigung und bietet eine Vielzahl von Düsen und Bürsten. Mit 3 einstellbaren Saugstufen passt sich der Staubsauger flexibel an unterschiedliche Reinigungsanforderungen an. Ein besonderer Vorteil ist die Funktion als Gebläse, was ihn vielseitig einsetzbar macht. Der Schlauch kann bis zu 1 Meter verlängert werden, um schwer erreichbare Stellen zu reinigen. Praktisch ist die Möglichkeit, den Schlauch mit integrierter Düse im Gehäuse zu verstauen. Der Staubsauger kann wahlweise mit einem Staubbeutel aus Papier oder Textil genutzt werden.